249 Die Heilburg ist eine Einöde auf der Gemarkung der Stadt Volkach im unterfränkischen Landkreis Kitzingen. Geografische Lage Die Heilburg befindet sich im Süden des Volkacher Gemeindegebietes auf der sogenannten Weininsel. Nördlich durch den Altmain getrennt, findet sich Astheim. Im Nordosten erhebt sich die Stadt Volkach selbst. Südöstlich liegt Dumbach. Südlich der Heilburg beginnt das Gemeindegebiet von Sommer 8. Westlich ist Nordheim am Main zu finden. Nächstgelegene, größere Städte sind Kitzingen mit einer Distanz von etwa 12 Kilometern, sowie Schweinfurt, welches ungefähr 22 Kilometer weit weg ist. Die nächste Großstadt ist Würzburg mit einer Entfernung von 21 Kilometern. Geschichte Der Ortsteil setzt sich aus der Burg Hallburg und einem daneben gelegenen Gutshof zusammen. Die Burg, die erstmals 1230 in den Quellen genannt wird, war zunächst im Besitz der Herren von Kastell. Das Gebäude diente den Grafen als Zollburg am Main. Mit dem Sühnevertrag von 1230 mussten die Grafen die Burg allerdings an das Bistum Würzburg abtreten. Nach mehreren Besitzerwechseln erhielten die Söllner von der Hallburg das Gelände als Lehen, sie sollten es bis ins 17. Jahrhundert halten können. Im Jahr 1634 hatten die Grafen von Stadionburg und Gemarkung in ihrem Besitz. Es folgten die Grafen von Stauffenberg, die bis 1803 in den Gebäuden lebten. Mit der Mediatisierung wurden die Grafen von Schönborn Eigentümer über die Burg. Fortan wurde die Gemarkung der Hallburg von Gaibach aus mitverwaltet. Der Gutshof entstand. Die Hallburg wurde mit ihrer Gemarkung dem Landgericht Volkach zugeordnet. 1955 wurde sie von Gaibach getrennt und als erster Stadtteil Volkach zugeschlagen. Sehenswürdigkeiten Die guterhaltende Ruine des Schlosses ist heute mit einem Restaurant ein beliebtes Ausflugsziel. Mittelpunkt der Anlage ist der Bergfried aus dem 13. bzw. 14. Jahrhundert. Ein angeschlossener Wohntrakt weist Staffelgiebel auf. Er entstand im 16. Jahrhundert und weist in seinem Inneren die Burgkapelle St. Pankratius auf, die um 1400 geweiht wurde. Ebenso findet sich auf der Hallbürgerflur das Naturschutzgebiet Wald an der Hallburg.